Wir sind so hocherfreut, dass wir endlich mal hier sein können. Wir haben vor allem echt Bock mitgebracht und wir wollen einen guten Abend mit euch haben. Und zwar ungefähr so, dass der See vielleicht nachher die eine oder andere Welle schlägt. Wer von euch hat den Namen Bosse vorher noch nie gehört? Noch nie gehört? Gut. Wir hoffen mal Gott, dass ihr alle Bock habt zu tanzen und so. Und das nächste Lied, das ich über Liebe und das heißt Liebe ist leicht, oder? Ach, scheißegal. Habt ihr noch Bock, in der zu zeigen? Ja. So, go. Und sind mal Liebe ist mal zum Kaufen. Liebe ist zum Verkehr, oder nicht. Ich hab die ganze Zeit.